Du hast gesagt, wir würden hier das strömende Wasser finden. Es müsste hinter der Kurve sein. Das hast du schon vor zwei Kurven gesagt, Littlefoot. Scharfzahne! Hab keine Angst, Petri. Das war nur Spikeys Bäuchlein. Oh. Wir haben alle riesen Hunger und riesen Durst. Hey, ich hab eine Idee. Ich geh nach oben und seh mich mal um. Ihr wartet hier unten. Hm. Wir werden ihn sehen, den Feuerberg. Und das strömende Wasser führt direkt zu ihm. Aber warum können wir es nicht finden? Kann ich auch mal sehen, Littlefoot? Ähm, äh... Spike! Du solltest lieber nicht hier raufkommen. Petri auch mal sehen, Will. Hey, wartet auf mich. Äh, ich glaube, dieser Felsvorsprung ist zu klein für uns alle. Ich möchte es selber sehen. Zira! Aha. Es ist noch ziemlich weit bis zum strömenden Wasser. Es müsste hinter... Der nächsten Kurve sein. Ich glaube, du weißt gar nicht, wo wir hingehen. Wir hätten meinen Weg nehmen müssen. Ach, dich, dich, dich. Oh! Oh! Ah! Oh! Ah! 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 Toll gemacht, Littlefoot. Was? Ich hab dir doch gesagt, du sollst nicht hochkommen. Das wäre gar nicht passiert, wenn wir durch das lange Tal gegangen wären, wie ich gesagt hab. Wenn wir gestern Abend gleich weitergegangen wären, dann wär ich schon bei meinem Papa. Du wärst nirgendwo ohne mich, Littlefoot. Ohne dich? Du hältst mich ja nur auf. So wie ihr alle. Allein bin ich viel besser dran. Du möchtest gern allein sein? Von mir aus. Na schön. Ich suche jetzt das lange Tal. Das führt uns sicher zum Ziel. Was ist jetzt? Kommt ihr mit? Gut. Ohne ihn sind wir besser dran.